Guten Morgen und willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Es ist das Comeback angesagt, jawohl, nicht von mir, sondern vom Lionel. Nach anderthalb Jahren hat er endlich wieder mal ein Video rausgehauen und das ziehen wir uns jetzt rein. Los geht's! Und schon sind wir beim Video. Ich kann meinen Namen tanzen. Ask Basel Comeback. Biggest Comeback in der Schweizer YouTube-Szene. Du. Und jetzt rein da. Sind ja Waldorfschülerinnen gewesen? Ja. Oder sind das? Ehemalige, ja. Ehemalige. Es ist nicht die Schule, wo man den Namen tanzt. Doch. Oh Doch. ja. Wäret ihr so freundlich? Was? What the fuck? Oh, warte, ist noch nicht fertig. Was soll das für Namen sein? Die zweite Johanna. Wie soll man das wissen, was das für ein Name ist? Ey? You know, hoffentlich gibt es nicht noch mehr von dem. Das wäre schade. Salut zusammen, da ist der Lionel. Ich bin gerade in Salut, meiner Lionel. Heimatstadt Basel und mache das erste Mal seit eineinhalb Jahren wieder eine Strassenumfrage. Das heisst, ich hoffe, ich habe es nicht verleiert. Bin mal gespannt, wie das Ganze rauskommt. Jetzt geht's los. Viel Spaß! Vielen Dank, dass ihr euch kurz Zeit nehmt für das. Wie heisst ihr, von wo sind ihr? Ich bin Julia und ich komme aus Amerika. Amerika. Aus Amerika? Aus welchem Teil von Amerika? New York City. Und wieso kannst du so gut Schweizerdeutsch? Ich habe so gelernt. Wir fangen an mit der einfachen Frage. Fuck, Wie viele ist wirklich Menschen leben in der Schweiz? Oh Oh, nein. wie viele Menschen leben in der Schweiz? Warte mal, das letzte Mal, wo ich reingeschaut habe, ich weiß es nicht genau, zwischen ja, etwas über 8 Millionen. 8,3, 8,5 Millionen. So. Es sind so Fragen. So Fragen. Ah, 8,5? Wie viele Circa, Blondine. circa 8,5. Sehr gut. Und sie sagt gerade, ich bin eine Blondina, ja. Von was soll ich schmecken? Was schmeckt? Also Kannst du schätzen? 41.000 oder so. Oh, 41. Ein bisschen mehr wie 10.000 Einwohner. 10.000 Einwohner. Die Schweiz ein bisschen mehr als 10.000 Einwohner. Das Stadion vom FCB, wie viel fasst das? 25 oder 35.000? Ich weiß es nicht, aber das heißt, die Schweiz, die komplette Schweiz würde nicht einmal das Fußballstadion vom FCB füllen. Hey, nein, nein, Mädchen, nein. Eigentlich in der ganzen Schweiz jetzt nur 10.000 Leute. Ich glaube, wir müssen ein bisschen weiter raufgehen. Wir sind schon eher in der Millionenhöhe. Ich habe keine Ahnung. Und wie viele Menschen leben auf der Welt? Auf der Welt, oh, wir blenden es gerade ein. Auf der Welt, ach du Scheiße. Wie viele leben auf der Welt? Boah, ach du Scheiße, wie viele leben auf. Ich sag jetzt einfach irgendetwas. 7,6 Milliarden. Ja, komm, 7,6 Milliarden. Oder sind sogar 8 Milliarden. Boah. Nein, komm, wir bleiben bei 7,6 Milliarden. Das ist eine schöne Zahl, 7,6 Milliarden. Jo, jetzt tust du mir so. 7,8. Ich bin näher. Ist akzeptabel. Kommt. Schreibt in die Kommentare rein oder jetzt hier live in der Chat, was ihr geraten hättet. Dumme Fragen stellen. Weiß ich doch. Dumme Sorry. Frage. Das ist keine dumme Frage. 20 Millionen, keine Ahnung. Also, 20. Also geht das jetzt auf die Schweiz oder geht das auf die Welt? Ich nehme auf die Welt 20 Millionen. Ach. Wie können Leute nicht so ein Gefühl für das haben? Das heißt, fast die Hälfte der Menschheit ist Schweizerin oder Schweizer. Keine Ahnung. Wie viel soll ich sagen? Ja, aber Einfach 30. 30. 30. Nein, 30, nicht einfach 30. Was 30? 30 was? Ja. Nein, Ja, über 30 was? 30 Ja. Billionen oder so. 30 Billionen. Okay. Über 30 Billionen, okay. 15 Billionen. Eine Logikfrage. Warum fließt das Wasser im Rhein eigentlich immer flussabwärts? Das weiß ich. Das weiß ich. Das weiß ich. Bin nicht sicher, ob es. Nein, aber ich sage, das weiß ich. Bin mir nicht sicher. Ich bin mir nicht ganz sicher. Und zwar sagt man immer flussabwärts zu der Richtung, wo der Fluss fließt. Weil wegen der Schwerkraft selber muss es ja gegen runter gehen. Und flussabwärts ist einfach immer die Richtung, wo der Fluss fließt. Das nennen wir einfach flussabwärts. Jetzt nimmt mich Wunder, ob ich recht habe. Das nimmt mich jetzt so Wunder. Und noch mehr Wunder nimmt mich, was die Leute als Antwort geben. Das ist einfach gar nicht. Oh, dort, wo das Wasser anfließt, definiert, was flussabwärts ist. Ja, das habe ich doch so etwas Ähnliches gesagt, oder? Dort, wo das Wasser anfließt, ja, dort, in die Richtung, wo das Wasser fließt, das ist abwärts. Ich habe recht, das stimmt. Ja, ich habe einfach recht, Punkt. Keine Ahnung. Warum fließt es nicht irgendwie flussaufwärts? Es gegen runtergeht. Du hast ein Bankkonto. Bankkonto? Und auf dem Bankkonto hast du einen Jahreszins von 1%. Und du hast vor genau einem Jahr 100 Franken auf das Bankkonto eingezahlt. Wie viel Geld ist jetzt auf dem Konto? 101. Du kriegst 1% auf ein Jahr, du hast seit einem Jahr 100 Franken, hast du 101 Stutz. Also easy Rechnung. Ich bin nicht gut in Mathe. Come Er on. blendet sie 101. Ja. Was? Ja. Ein Franken? Was ist mit dem Rest Ja, ein passiert? Franken. Ich hätte recht. Also ein Franken. Sie sagt einfach nur, wie viel es dazu gegeben hat, oder? Komm. Da ist immer noch da. Ja, aber ey, halt. Halt, halt, halt. Sie sagt es richtig. Gehen wir nochmal zurück. Was ist mit dem Rest passiert? Da ist immer noch da. Das ist immer noch da. Also sie hat richtig gesagt. Der ein Franken und der Rest ist immer noch da. 101 Franken. Sie hat es einfach nicht so optimal ausgedrückt. Ja, aber sie hat recht. Ich Oh habe mein- Ferien. Ferien? Also, willst du meine Mathe-Note sehen? Ah, Schmatte. Das ist Mathe, ja, das hast du richtig erkannt. Ich kann keine Mathe. Sag mal, Gar kein du wirst Mathe. später mal einen Bank-Account haben. Du hast wahrscheinlich sogar schon einen. Du kriegst einen Zins drauf, du willst ja wissen, was daraus wird. Ja, dort kommt einfach das Geld drauf. Es kommt einfach das Geld drauf. Das Geld kommt halt Was einfach. ist 1% von 100? 1% von 100. Aber welche ist Zahl eins. ergibt das? 100? Nein. Ich kann keine Mathe. Nein, wirklich, ich kann das nicht. Wie viel ist 1% von 100? 10, oder? Das wären 10% von 100. Okay, probieren wir es What the nochmal. fuck, nein, Also, bitte. 10% von 100 sind Meine 10, das heisst Lieben. logischerweise ist 1% von 100 dem noch. Jetzt weißt du es. Ja, so. Ja. Wie viel Geld ist jetzt auf dem Konto? 101? Die erste, was weiß! Oh Jawohl, mein Gott, ich bin jawohl. so glücklich. Wir hatten ja kürzlich die Europameisterschaft. Okay. Nach den Gruppenspielen kamen die Achtelfinale. Wie viele Mannschaften nehmen an den Achtelfinalen teil? Ey, also sorry, aber das werden sie wohl jetzt auch wissen. 16 Stück. Ist ja logisch. Also, nein, bitte. Bitte nicht. Nein. Jemand, mindestens einer oder eine muss das wissen. Bitte, bitte, bitte. 4? Vier! Vier? Was? Nochmal. Wieso vier? Achtelfinale. Fußball ist nicht so mein. Oh ja. Das ist eigentlich einfach ein Fußball ist so mehr. Aber hey, wenn es etwas anderes wäre, eine andere Sportart, dann wäre es ihr Ding. Aber weil es Fußball ist, weiß ich es natürlich nicht im Achtelfinale. simple Turniermodus. Achtelfinale? Ja, 8. Nein. Das heißt, im Viertelfinale wäre es wie viel? 4? Und im Halbfinale? 2? Und im Finale eins. Also nein, warte! Doppelt? Ja, Finale werden ein gewonnen, aber sie sind ja zwei. Nein, warte, nein, stopp, meine Berechnung ist gerade voll dumm gewesen. Ja, das war wirklich dumm gewesen. 8? Acht Mannschaften im Achtelfinale. Okay, jetzt rechnen wir das auf. Das heißt, im Viertelfinale wäre es wie viel? 12? Wie viele Mannschaften spielen? Was? Wie kommt die auf 12? Von 8 auf 12? Was? Wie recht? Nein. Aua. Achtelfinale? 16. Sag mal, was Jawohl. macht, darf ich fragen, was ist eure Bildung? Wieso wisst ihr alles? Zu einem Sack. Ah, wieso? Also, die haben andere Sachen gewusst und dann hätte sie nicht genommen. Logisch. Das wird das Video nicht so lustig. Wir sind im Sek, ihr gehört ans Gymnasium. Ihr gehört ans Gymnasium. Wir sind mit der Quizfrage durch. Du hast behauptet, du seist dumm. Kommst du jetzt dumm vor? Ja. Ja, Nein. ich schwöre auf Gott. Nein, Oh, voilà. für dich als Amerikanerin, wenn man jetzt einem Amerikaner von der Schweiz erzählt, falls die Person die Schweiz überhaupt kennen sollte, was haben die so für Stereotypen über uns? Ich sage einfach wegen dem Schoki, Käse. Ja. Und jetzt dürft ihr ja noch rachen, nein, jetzt dürft ihr noch mir eine Quizfrage stellen. Whatever it is, kann Mathe sein. Oh, geil. Geile Idee, Lionel. Er kommt zurück und macht etwas Neues. Die Leute dürfen ihm jetzt auch Fragen stellen. Oh, das finde ich nice. Da freue ich mich auf die nächsten Videos. Wenn so Leute so immer richtig geile, fiese Fragen auch stellen. Kann Deutsch sein, kann alles sein. Hauptstadt von Mongolien. Mongolia. Was ist Oder Mongolei. Ist das Ulaanbaatar? Ich weiß es doch Ich weiß auch nicht. Du hast mir etwas gefragt, ohne die Antwort zu wissen. Ich weiß nicht. Ach so. Weltklasse. Ich habe mit Fußball. Okay, gut. Oh, Fußball auch. Okay. Wie viele Spiele aneinander hat Italien bis jetzt gewonnen? 37. 37 Match haben sie nacheinander gewonnen. Weil sie haben ja mega viele Länderspiele gewonnen. 15. 37. 37, meine Güte. Was Ja. stört euch am meisten an der Schweiz? Buben. Buben? Buben. Okay, ist das nicht ein bisschen sexistisch? Nein. Das ist es mit dieser Strassenumfrage. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich sehr über ein Abo und einen Daumen nach oben freuen. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss! Nices Comeback vom Lionel. Wir sind doch alle froh, dass er wieder zurück ist. Daumen nach oben zu dem Video. Wenn ihr auch finden, nice, der Lionel ist zurück und somit super geil für weitere neue Reactions da auf meinem Kanal. Natürlich auch da sehr gerne abonnieren, was auch immer. Ich kann keine Abrede halten. Danke aber fürs Zuschauen und ciao.